Was gezogenes. Na ja. Aber ehrlich gesagt, auf den lässt sich was aufbauen. Upsi. Is wurscht, das werden wir alles wegkaschieren, so wie ich's jetzt gemacht hab. Wir werden uns da was einfallen lassen. Wir werden da ein bissel herumexperimentieren. Das wird schon. Das wird schon. Weil das, was wir da vielleicht machen, könnt ma in die neichen Siedlungen oder in die nächsten Siedlungen mit einbauen. Jetzt muss ich aber mal was schauen. Das sind die Dächer. Böden. Warte mal. Und mit dem Scheiß können wir das weg. Mit dem Blödsinn können wir das Ganze ein bissel kaschieren. Das wird geil. Na, das Haus lassen wir noch. Ah, das war Teil von der Straße. Da muss ich mir auch was einfallen lassen. Aber an und für sich kennt ma so arbeiten. Ja, so machen wir's. Gut. Weißt was? Wie kennt ma das noch ausbauen? Wir könnten eigentlich, was könnten wir denn da her tun? Kurzen Augenblick. Was könnt ma da her tun? Da, das könnt ma zum Beispiel auch weiter ausbauen. Schau her, nämlich, ich hätt mir das so vorgestellt, wenn wir hergängen. Also na, geht gar nicht, weil da sind nämlich wahrscheinlich die Märkte nimmer mehr im Weg. Aber vielleicht schaffen wir's ja mit einem klaren Boden. Ah, das ist so Millimeter-Fusselarbeit, weißt. Ja, muss ich so machen. Okay, jetzt muss ich nur schauen, ob das relativ... grad da zuba geht. Das geht da zuba. Das kennt ma so lassen. Das kennt ma sogar irgendwie einbauen in das Ganze. Na, die is ja glücklich. Bist du deppert. Aber jetzt weiß ich, warum die Moral sinkt. Essen. Wo war das jetzt drinnen? Da. Weißt was? Ja, wie du siehst, mir geht momentan alles aus. Sogar das Holz. Passt, das war jetzt mal ein bissl a ruhigere Aufnahme. Aha. Okay. Das war jetzt mal ein bissl a ruhigere Aufnahme, aber das muss auch ab und zu sein. Ja, wie gesagt, da mit Sanctuary, da haben wir uns jetzt was angefangen, aber das machen wir schon. Da lassen wir uns nicht lumpen. Wie viel Mutterbeeren haben wir denn? Weil die würden nämlich eins pro Siedler bringen. Dann steigert die Moral auch wieder. Jetzt versteh ich auch, warum die Moral steigt bei denen. Ja, mir fehlt die Masse, deswegen. Hab ich keinen arbeitslosen Siedler? Nö, in Sanctuary doch nicht. Da ist alles beschäftigt. Was ist denn das? Ein bissl Holz können wir brauchen. Ah. Warte mal, wie viel Brahmin-Trog haben wir denn? Ja, genug. Er ist ja geil. Er ist ja voll geil. Er wird sich auch denken, mich leckt's noch, ich lauf nur mit der Untergatte um, da mit der anbrunzelten. Ja. Warte mal ganz kurz, ich muss irgendwo wen anziehen. Klar. Sehr gut. Jetzt schau ich nur schnell, ob wir vielleicht irgendwo einen Jolly haben, der nichts zu tun hat. Das warst du. Da sind 20 Kransch unterwegs, weißt? Das müssen wir alles einmal. Ah, das wird. Also Sanctuary wird noch ein Riesenprojekt. Ist egal, wir haben so viel Zeit der Welt und solange wie es dauert, dauert's. Nur leider hab ich kein Holz mehr. Ich konnt eigentlich jetzt gar nichts weitermachen. Bei was ist der zugewiesen? Oder es ist eher das Zeichen, dass der kann. Obwohl. Das sehn ma eh glei. Der hat en Haken. Hast was? Wir sind eigentlich jetzt eh schon so weit, dass ma sagen können, wir haben da, was haben ma denn da jetzt da umetum gammeln? Eine paar Waffen und da könnt ma eigentlich was Rüstungstechnisches hertun. Wart einmal. Boah. Wir haben ein Level Up. Da, beim Kaufen, was ist der nächste Rang? Du kannst jetzt 500 Kronkorken investieren, um den Geldvorrat eines Ladens zu erhöhen. Ja, ist jetzt, erschließt sich mir jetzt nicht ganz, warum und wieso oder was das soll. Aber das ist eine andere Geschichte. Ich such was Bestimmtes. Meisterhändler. Dann ist es bei Intelligenz, oder? Beweglichkeit, Intelligenz, Arzt, der Waffenfreak, der Hacker, der Wiederverwerter. Aber was ich noch nicht ganz kapiert hab, du gehst mit gutem Beispiel voran, inspirierend, den brauchen ma später noch. Aqua Girl, medikamentenresistent, das blühende Leben. Ja, aber was brauch ich für den Schas? Wart einmal. Meisterhändler 2, okay. Dann war ich eigentlich eher auf der richtigen Spur. Nein. Dann war ich eigentlich eh richtig. Sehr gut. Meisterhändler 2 bitte. Dankeschön. Und gehen ma da eina. Was hab ich jetzt gesagt, bringt's? Wow, Bekleidungswarenhaus. Bist du Moped? Ich hab ja da irgendwo a so a Liesel gehabt. Okay. Sehr fein, Mädchen, danke. Wahnsinn. Ja, voll geil. Also irgendwas hat das Ganze schon. Ja, wie ma da dann weitermachen, weiß ich noch nicht. Weil ich's einfach nicht weiß. Alles, was ma jetzt nicht unbedingt brauchen, tun ma halt da her. Die Truhe tun ma da her. BZW Metallkiste. Genau. Weil das, was die Händler oder die Siedler da einordnen, können ma da dazu eina tun. Ja, ich bin grad richtig begeistert. Das taugt mir grad voll. Ja, ich weiß noch nicht, wie ma da jetzt weiterverfahren mit Sanctuary. Das kann ich dir noch nicht verraten. Weil ich es offen und ehrlich gesagt derzeit einfach nicht weiß. Ja, das lassen ma dabei. Oder? Ja, so is. Kann ma den Schas aa dabei do her? Un den Schas dan ma do her. Un was die Siedlung aa net hat, kann ich ja schon verraten. Wo waren denn jetzt da Ressourcen, Sonstiges? Schnellreiseziel. Ja. Perfekt. Herstellung. Genau. Des haut die Moral aa noch uff. Zusätzlich. Aber nur wohin mit den Schas? Wart amal. Wir kennen ja eins machen. Ich bin grad mittendrin. Es is 7 Uhr, 7 nach 4 in der Nacht. Ich hab Nachmittagsschicht und soll halt eigentlich schon im Bett liegen. Aber wie du siehst, ich bin grad a bissel tierisch geil auf den Schas da. Also nein, das geht gar net, weil erstens einmal sind das Dächer und zweitens brauch ich da die Böden dazu. Hihi. Geht das? Hey, das klippt sogar zu wie. Alter, wär mal richtig rattig. Das funktioniert sogar so, wie das will. Pass auf, jetzt springt er gleich. Sie. Plupp. Gesagt, getan. Aber wart amal. Ja, scheiße, ich wollt da Kurven eimachen. Egal, wir werden uns da mit Dings aushelfen. Mit diesen Dingen da. Ich bin da relativ. Oder steht sie im Weg? Na. Es geht da prinzipiell net. Wurscht. Ja, ich hab bei solchen Dingen hab ich absolut keine Fantasie. Da musst mir a bissel verzeihen. Das is für mich a bissel a sehr eigenes Kapitel. Ich bin ja da dann eher der pragmatischen Natur unterwegs, gell? Begrüße, begrüße. Wart amal, wie hab ich mir das jetzt gedacht? Schauen wir nochmal schnell unter die Herstellung. Weil den Schas haben die Siedler da ja noch gar net. Und warum net die Moral noch a bissel aufhauen? Eine Donutfritteuse, da fehlt mir Aluminium. Eine Kaffeestation. Na, wird schmissig werden. Perfekt, das taugt mir grad voll. Volle Mutzen. Weißt du was? Mei, werden sich die Raider in der Zukunft freuen. Ich muss mir da sowieso nochmal das Video anschauen vom RP Guides, weil ich das noch nicht ganz kapiere mit diesen Raider-Siedlungen. Die funktionieren nämlich ein klein wenig anders als wie diese Minuteman-Geschichten. Wow. Ich muss sagen, ich bin, ja genau, das bin ich. Wow. Gibt's da vielleicht noch irgendwas? Warte mal, da steht ein Kaffeeautomat. Weißt was? Wir werden einer da. Die Donutfritteuse einfach herstellen. Den Quagel bauen wir an. Und dann werden wir einer da. Ja, ich weiß, ich bin ein bissel eigenartiger Typ. Ich mag's lieber, wenn's ein bissel dezenter ist, weißt. Warte mal kurz, wo war denn das drinnen? Da? Genau, da war das drinnen. Geh, so ein Käse, das geht ja gar nicht. Arschloch. Und warum geht das nicht? Dann machen wir's so. Aber dass es da nicht geht mit der Scheiße, das kotzt mich jetzt grad ein bissel an. Böden. Aber da brauch ich wieder Holz, das hab ich momentan nicht. Weißt was, dann belassen wir das so. Schau, sie finden den Weg, das ist super. Aber trotzdem ist da ein bissel eine Stimmung wie auf einer Trauerzeremonie. Stört mich ein bissel. Es läuft, es läuft. Und das nicht einmal schlecht. Nur da muss man noch was machen. Das ist alles so trostlos und so, weiß ich nicht. Keine Ahnung. Ich hab da eine Idee. Wo war denn das drinnen? War das da vielleicht? Und das Sonstiges? Eiskühler? Na, da geht es nicht. Das ist schon mal erwähnt. Ich bin so richtig geil auf so Kerzenlicht. Ich weiß nicht warum. Ich steh drauf. Er taugt mir am meisten. Aber dass ich da nix aufstellen kann, wahrscheinlich geht's schon, ich muss halt die Mods außertun. Das will ich aber wieder nicht. Klassisches Radio, Diamond City. Was das, wir werden das auf Radio Freedom einstellen. Naja. Okay, dann verabschiede ich mich jetzt mal von dir. Wir sehen uns das nächste Mal wieder, wenn es heißt, wir bauen noch ein bissel ein Sanctuary umetum, bevor es dann, na, nix. Ich werd in der Zwischenzeit kurz einmal durchschauen bei die Siedlungen da, ob da alles passt. Werd mir diese Mod suchen. Mal schauen, ob's da e Mod gibt, dass ma alle Werkbänke in einer haben, weil ich will net immer mal dumm scheißen. Das kotzt mir mittlerweile auch schon ein bissel an. Und dann gehen wir auf Missionen. Wir müssen dringendst schauen, dass wir weiterkommen. Also dann, ich wünsch dir was. Ich wünsch dir was. Danke dabei fürs Zuschauen. Ich hoff, du hast jetzt ein bissel an Spaß gehabt, auch wenn's jetzt etwaig ein bisschen ruhiger war. Und ansonsten sehen wir uns das nächste Mal wieder. Ja. Wart, a Sache noch. Eine kleine Sache noch. Eine ganz, ganz, ganz kleine Sache noch. Nö. Muss das da herinnen gewesen sein. Ja, es hilft nix, ich muss schlafen gehen. Es wird immer später und ich scheiß da um und um. Warte mal. Ich wer deppert, das funktioniert sogar. Das schaut ja voll aus. Warte mal. Krieg ich das da auf? Na. Weil da kriegst ja Gulasch in die Augen, wenn das alles so traurig is. So. Ja, da werden wir uns schon was einfallen lassen. Das wird noch richtig geil zukünftig. Also dann, ich wünsch dir was, danke fürs Zuschauen. Wenn's dir Spaß gemacht hat. Vielleicht sieht man sich ja mal in die Kommentare, tät mich freuen. Ich schreib eigentlich eh relativ gern mit meine wenigen Zuschauer. Drum find ich's auch so traurig, dass ich so selten Antwort krieg. Und wir machen da herinnen mitunter dann auch Platz für das nächste Projekt. Bissel was haben wir noch zu tun in Fallout 4. Und wie gesagt, alles zu seiner Zeit. Passt. Mit so einem Bild verarbeiten wir irgendwas anderes. Schau her. Hier draußen muss man sich von Tag zu Tag hangeln. Ja, Starlight Drive-In hab ich's, glaub ich, mittlerweile ein bissel übertrieben mit den Brahmin. Wurscht. Schauen wir mal. Naja, ist jetzt nix Weltbewegendes, aber es wird. Bis zum nächsten Mal. Baba.